Robert Steinschön. Wir haben uns da geeinigt. Ich gehör zusammen, dafür kriegen wir das Album. Hallo. Hi. Unser erster Studiotag ist vorbei und wie ihr seht, unser Schlagzeuger ist extrem miad, der hat heut 6 Stunden durchgespielt. Super, der war schon sehr cool. Wir sitzen jetzt da in unserer Unterkunft bei der lieben Kathi. Sie traut sich da nicht ins Bild, aber gehört habt ihr's jetzt zumindest. Drei Lieder haben wir heute schon aufgenommen. Also das Schlagzeug ist bei den drei Liedern fix fertig. Hallo, ich bin der Robert, ich komm aus Judenburg. Ich mag lange Spaziergänge im Regen und Sonnenuntergänge. Wir wünschen euch noch frohe Weihnachten und ein gutes nächstes Jahr und hoffentlich hat euch der Krampus nicht geholt. Robert, wie soll deine Traumfrau ausschauen? Meine Traumfrau hab ich eigentlich schon gefunden. Vitamine sind wichtig, denkt euch das immer. Obst fünfmal am Tag. Schönen Abend noch.